Verzögerung ist keine Lösung. Verzögerung ist keine Lösung. Also dem Auswärtigen Amt ist bekannt, dass an einigen unserer Visastellen in bestimmten Ländern derzeit relativ lange Wartezeiten, gerade wenn es um Visa zur Familienzusammenführung, zum Familiennachzug geht, bestehen. Das ist zum Teil der Tatsache geschuldet, dass wir jetzt 2 Jahre lang eine Pandemie hatten und viele Leute jetzt wieder reisen möchten, was das Antragsaufkommen, also was die Visa-Anträge stark erhöht hat. Gleichzeitig sind unsere Personalressourcen begrenzt. Ja, wir haben nicht unbegrenzt Personen, die wir hinschicken können, um Visumanträge zu bearbeiten. Ich kann Ihnen aber versichern, dass wir unser Möglichstes tun, um die langen Wartezeiten kürzer werden zu lassen und Visumanträge schnellstmöglich bearbeiten und positiv eben auch bescheiden zu können. Dankeschön. Verzögerung ist keine Lösung.